Food, Früchte und Lebensmittel, Früchte und Lebensmittel, I have a strawberry, ich habe eine Erdbeere, ich habe eine Erdbeere, ich habe eine Kiwi und eine Melone, ich habe eine Kiwi und eine Melone, I have an Orange and a Grapefruit, ich habe eine Orange und eine Grapefruit, ich habe eine Orange und eine Grapefruit, ich habe einen Apfel und eine Mango, ich habe einen Apfel und eine Mango, I have a banana and a pineapple, ich habe eine Banane und eine Ananas, ich habe eine Banane und eine Ananas, I am making a fruit salad, ich mache einen Obstsalat, ich mache einen Obstsalat, Ich esse einen Toast. Ich esse einen Toast. Ich esse einen Toast mit Butter. Ich esse einen Toast mit Butter. I am eating Toast with Butter and Jam. ich esse einen Toast mit Butter und Marmelade. Ich esse einen Toast mit Butter und Marmelade. I am eating a Sandwich. Ich esse ein Sandwich. Ich esse ein Sandwich mit Margarine. Ich esse ein Sandwich mit Margarine und Tomate. Wir brauchen Brot und Reis. Wir brauchen Fisch und Steaks. Wir brauchen Pizza und Spaghetti. Wir brauchen Pizza und Spaghetti. Was brauchen wir noch? Wir brauchen Karotten und Tomaten für die Suppe. Wir brauchen Karotten und Tomaten. Und hier brauchen wir die Suppe. Wir brauchen die Suppe. Das ist ein Schaden.